Sirene hört, dann fühlt Sam sich nicht gestört. Wenn dir plötzlich was passiert, kommt er sofort garantiert. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Such dir im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Und die Bendis Feuerwehr ohne Sam verloren wär. Aber auch die ganze Crew rettet, löscht und packt fest zu. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Such dir im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Mit dem heutigen Tag ist der 7-jährige Rolli Weber in die Geschichte der Bergsteiger eingegangen. Er hat den Gipfel vom Wetterhorn bezwungen. Er ist eine ganze Stunde schneller gewesen als die weltbesten Kletterer. Und das sind sie die Worte, die er gesagt hat. Haha, ich bin der Beste. Achtung, Wetterhorn, der Rolli kommt. Und Achtung! Ja, bitte Spritz blank. Danke. Also, King hat die Woche ja wieder Ferien. Und ihr wisst, was das bedeutet? Der Rolli Weber kommt sicher in Schwierigkeiten. Nicht nur der Rolli. Es kann irgendeinem von unseren Kindern etwas zustossen. Also, Männer, macht euch gefasst auf eingeklemmte Köpfe. Kinder, die nicht mehr von Bäumen oben runter können und Schöfli, die vom Berg oben runterfallen. Das wäre ein Fall für die Bergwacht, oder? Ich glaube, der Erwin hat ein Witzli gemacht, Chef. Oh, nein, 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 Petra. Wir haben da schon öppe müssen verirrte Schöfli retten. So oder so. Wir rechnen mit allem Möglichen und Unmöglichen. Und unser Motto heisst Wachsamkeit. Und das bedeutet, dass man den Rolli Weber nicht aus den Augen lässt. Ich habe gesagt, mir ist es egal, ob das Tigerli es lieb ist. Es gehört nicht in meinen Laden. Und wohin willst du mit all diesen Sachen, Rolli? Ich besteige jetzt dann gerade den höchsten Berg der Welt, Mami. Ja, schau, dass du zum Zürich wieder daheim bist. Excuse, Bella, es ist der Rolli. Immer wenn ich am Telefon bin, schlicht er ab. Na, so ein Kabis, der höchste Berg der Welt. Da ist dann meine Mami schön stolz auf ihre Rolli, wenn ihr Sohn den höchsten Berg bestiegen hat. Rosalie! Was machst denn auch du, Bella? Ist das etwa ein neuer Hut? Ich war im Garten, gegangen Kräuterli sammeln und dann hat es gemacht, wusch! Und dann war es nur noch dunkel in meinen Augen. Das sind nur meine Unterhosen, Bella. Das ist halb so schlimm. Jetzt halt von meiner Wäsche hängt geblasen. Ah, no. Ich habe gesehen, wo da jemand davon gelaufen ist. Da war keine Waschanke mehr. Rolli Weber. Wegen diesen paar Steinchen gibt der Rolli Weber einmal nicht auf. Sonst verpasst der Rolli nie ein Picknick. Vor allem, wenn es Schokosandwich gibt mit Bananenscheibli. Und Käse mit Ananas drauf. Was hast du, Mandy? Ich? Ein bisschen Kuchen, der beim Fest von meinem Cousin vorig geblieben ist. Und auch Spielsachen. Oh, Mandy, du hast das Glöckchen verschreckt. Aber ich habe doch nur probiert zu machen wie ein Vogel. Es tönt aber eher wie ein Elefant. Oh nein! Es rennt direkt zum Abgrund, schaut! Dann passiert nichts. Es hat ja ein Stoppschild. Chef könnte doch nicht lesen, Mandy. Die Kiesel werden ja immer grösser. Beim Meteo hat aber nicht gesagt, dass es heute schon regnet. Ganz ruhig, Flöckli. Bist bei mir. Bald ist alles gut. Uns überlegt. Wir bleiben grad besser da. Es kommt sicher bald irgendjemand schauen. Es ist alles gut. Es ist auf etwas Weichem gelandet. Aber halt! Das ist der Rolli. Ich gehe zu ihm. Nein, Jonas, viel zu gefährlich. Komm zurück. Sarah hat recht, wir müssen Hilfe holen. Rolli, bleib dort! Wir brauchen den Feuerwehrmann Sammy. Notruf, Sie wünschen? Der Feuerwehrmann Sammy! Ein Bub ist am Wetterhorn in Bergnot. Mit einem Schaf. Der Rolli Weber. Nur keine Angst. Die holen uns. Wir müssen nur warten und Spitzbuben essen. Da nimm. Schau, der Feuerwehrmann Sammy. Spitze! Jetzt dürfen wir dann sogar Jupiter fahren. Also gut, Erwin, Petra. Ich glaube, wir fahren am besten mit dem Lift zu einem Mann. Jupiter stabilisieren. Ups. Oh. Schon gut, Sammy. Ich habe hier ein Seil. Ich rühre es zu dir ab und dann springe ich über und so. Rolli Weber, du schaust, glaube ich, ein bisschen zu viel Fernsehen. Ich wollte nur helfen. Schon gut. Ganz ruhig. Ich muss den Helikopter von der Bergwacht anfordern. Wow, cool. Du darfst dich jetzt einfach nicht bewegen, Rolli, gell? Da ist der Feuerwehrmann Sammy. Notruf an Bergwacht. Melden. Bergwacht, ich höre. Wir brauchen den Helikopter, Tom. Es ist wieder einmal der Rolli. Er hängt am Wetterhorn. Kein Problem, ich bin schon in der Luft. Over. Frau Weber, sind Sie das? Sie ist ein bisschen durcheinander, weisst. Ich habe gehört von Ihrem Bub. Nichts dagegen, wenn ich die Rettung filme für die Tagesschau. Nein, machen Sie nur. Solange Sie meinen Rolli nicht nervös machen. Er ist eben sehr sensibel. Mach ein bisschen, Sammy. Ich will bis 4. Das Flöckli hat alle Gutzli gegessen. Gib nicht auf, Rolli. Er kommt grad. Sammy, wir dürfen mit dem Heli nicht näher ans Felsen an, sonst lösen wir noch die losen Steine. Und das müssen wir verhindern. Over. Ja, verstanden, Tom. Kannst du die Rettungsschlinge gleich einmal runterlassen? Ich versuch's. Aber meinst du, der Rolli kann sie denn fangen? Nein, ich fange sie dann auf. Over. Also, Rolli, jetzt lass ich gut zu. Ich ziehe das an, dann schwinge ich mich zu dir und hol dich ab. So ein bisschen wie Tarzan. Nein, der Tarzan ist kein Berufsfeuerwehrmann, oder? Das ist sicher. Okay, Tom, nimmst mich 10 Meter in die Ruhe. Ist gut? Das ist ja mega gut. Da gibt eine super Story für die Tagesschau. Roseli, deine Rolli hat ein gerettetes Schoffeli. Oh, ich kann es ja nicht anschauen. Ich bin doch nicht schwindelfrei. Hopp, hopp. Und hopp. Und jetzt gut heben, Rolli. Und das Flöckli? Ich komme dann nochmal zurück. Ich lasse Flöckli nicht allein. Rolli, nicht schwätzen. Das ist eine Rettung. Oh. Okay, Tom. Kannst du einziehen? Komm, beruhig dich, Flöckli. Ich habe dich. Ah! Oh, heute am Morgen frisch putzt und überhaupt. Jetzt müssen wir einen ausbühlen heute am Nachmittag. Ich bin froh, wenn die Ferien wieder rum sind, weisst. Ip, ip, hurra! Das Amalie hat es geschafft! Jetzt bin ich der Rolli für die Reste der Ferien am Wäschseil an. Dann weiss ich ja, wo der Schlingel steckt. Ein richtiges Abenteuer, Rolli. Du bist so mutig. So dumm hast du gemeint. Du hast recht, Mandy. Du hast etwas ganz Dummes angestellt. Trotzdem, Hut ab, Rolli. Du hast das Flöckli gerettet. Excuse, ich kann es nicht ändern. Ich bin ein Held. Und du gehst mir nie mehr klettern, Rolli Weber. Aber Mami, ich kann doch nur berühmt werden. In der Tagesschau kommen. Auf die Berühmtheit verzichte ich lieber. Was ist eigentlich mit dem schönen grünen Salat passiert, den ich dir gegeben habe? Salat? Rolli. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Sucht ihr im Ort nach dem tapfersten Mann.